Ich habe mir aus Versehen ein Sofa für 2500 Euro gekauft und das ist leider kein Witz. Das ist die Geschichte von meinem absolut dümmsten Kauf und wieso es sich trotzdem gelohnt hat. Oh, Digga. Soll ich's mir holen, Chat? Sag mal ehrlich. Ich mag jetzt Leder nicht so. Es müsste so ein bisschen fluffy sein. Das zum Beispiel. Oh, das für 2300? Bro, das ist ein Flims. Oh, sieht das geil aus. Es ist eigentlich komplett dumm, sich ein Sofa zu ziehen für fucking 2500. Das ist ja nicht mal so groß, ne? Ich glaube, der handelt. 2300, Designklassiker. Habe eine Frage zum Sofa. Aber ist ja Barbezahlung. Nein, ich habe gekauft. Nee, das kannst du keinem erzählen. Ich habe zweimal weitergedrückt, ich habe gekauft. Ich hab aus Versehen ein Sofa für 2300 gekauft gerade. Bruder, ich habe mir ein Togo-Sofa gekauft für 2300 aus Versehen. Und alle Leute, die jetzt denken, der hat sich das Sofa aus Versehen gekauft, der hat das sowieso absichtlich gemacht. Ich wollte mir dieses Sofa zu diesem Preis nicht kaufen. Es ist vielleicht überraschend, aber auch ich bin nicht reich wie ein fucking Trymacs, der einfach so Millionen hat. Oh mein Gott, Digga. Auch für mich sind 2500 Euro viel. Ja, ich finde dieses Sofa schön und ich habe auch schon geliebäugelt mit diesem Sofa, aber zu diesem Preis wollte ich das nicht haben. Aber durch meinen Kauf habe ich die Nummer vom Verkäufer bekommen, habe direkt im Stream den Verkäufer angerufen und gesagt, yo Digga, ich habe bei mir im Stream dein Sofa aus Versehen gekauft. Ich habe aus Versehen im Stream das Togo-Sofa gekauft. Okay, und jetzt? Also du brauchst es nicht, oder was? Doch, ich brauch's schon, aber ich dachte nicht, dass es so schnell geht. Weil bei Sofortkauf musst du nur zweimal klicken oder so. Ja. Ich wollte eigentlich zuerst noch einen tiefen Preis dir schreiben irgendwie. Ich hab, glaub ich, auch kommentiert und dann hab ich's aber danach aus Versehen gekauft. Also, aber ich würd's schon nehmen. Gut für mich, würde ich sagen. Ja. Okay. Es ist wirklich richtig dumm. Aber irgendwie ist es auch funny. Ja, okay. Das ist cool. Klar, nee, auch aus Versehen Togo-Sofa kaufen ist halt schon ganz nice. Das kann man mal machen. Also, Ja. bin ich ganz bei dir. Ich wollte 2K anbieten. Wäre das zu wenig gewesen? Ja, das wäre zu wenig gewesen. Also mit Ricardo Vieh und allem drum und dran. Hätte das nicht gepasst, hätte ich abgelehnt. Ja, ist eh schon gekauft, ne? Ist eh schon gekauft. Ja, aber hey, dann ist es so. Keine Ahnung, jetzt habe ich ein Togo-Sofa, ist auch geil. Auf jeden Fall. Safe. Nice. Ich würde dir dann schreiben für Abholen und so. Alles klar. Easy. Mach das. Server. Tschö, tschö. Bye. Bis dann. Ciao. Ab nach Flims. Moin Leute, wir haben es 2 Tage nach dem Stream. Heute muss ich das Sofa abholen. Digga, es ist so gottlos dumm. Ich habe mir den Clip nochmal angeguckt und es kommt wirklich so rüber, als hätte ich das absichtlich gemacht. Aber ich kann euch schwören, es ist nicht absichtlich. Ich habe sogar meiner Mom geschrieben und meine Mom hat das geantwortet. Bruh. Kannst du dir nicht ausdenken. Ja, aber ich hab heute hoffentlich ein Sofa für 2300. Wow, geiles Sofa, Digga. Ovomaltine, heiße Schokolade, beste. Dann hier habe ich so Tücher, dass das Sofa nicht dreckig wird, hoffe ich. Und ich habe den VW-Bus von meinen Eltern bekommen. Und wir müssen jetzt fucking 3 Stunden nach Laax fahren, Digga. Das Dümmste an der ganzen Sache ist, ich habe mir vor 3 Wochen ein Sofa bestellt. Für diese Ecke dort. Das kommt erst in irgendwie 12 Wochen an. Das heißt, ich habe dann in 12 Wochen einfach 2 Sofas. Und der Dude von Ricardo hat geschrieben, ich muss Bargeld bringen und ich hab noch kein Bargeld, Digga. Das heißt, ich muss jetzt 2350 Franken in fucking Bargeld irgendwo noch bei einer Bank holen an einem Sonntag in der Schweiz. Das ist es. Und für alle Leute, die denken, ich hab das absichtlich gekauft, hier, Socken. Der Sportlehrer fit, der kommt wieder. Da ist man agil in alle Richtungen. Ups. Es läuft! Ab geht's Sofa holen, ja! Mir ist gerade aufgefallen, ich brauche noch Bargeld und ich muss mal gucken, wo es jetzt in der Schweiz an einem Sonntag Geld gibt. Und an alle Leute, die denken, nee, 2350, das ist viel Geld. Ja, das ist viel Geld, aber es ist auch viel Geld. Bro. Ich bin jetzt ein Rapper, Digga. Scheiße, ist das viel Geld. Ich mach's jetzt wie ein Drogendealer und mach sie in meine Bag rein. Ich hoffe, ich werde überfallen. Oh shit, let's go. Ja, wir sind mit dem Radl da. Ja, wir sind mit dem Radl da. 3 Stunden später, wir sind angekommen. Irgendwo dort oben drin soll's sein. Dieser Mann hilft mir beim Tragen des Sofas. Guckt euch den an. Das ist ist wirklich richtig leicht, warte mal. Sag mal, safe fake, oder? Ja, 2000 € plus gemacht. Mindestens. Mindestens. Jo, wir sind mit Radl da. Jo, wir sind mit Radl da. Jo, wir sind mit Radl da. Fahrst du und ich sitze einfach. Safe. Ah, das ist aber schon sehr bequem. Ist sau bequem, ne? Ich fahr einmal auf einen, Digga. Boah, ja. Yeah. Hätte ich das noch einen Fahrer mitnehmen müssen. Ja, willst du fahren, oder? Digga, hier ist einfach noch ein Rail, die sie aufgebaut haben. Und wir haben unser Skier nicht mitgenommen. Dort ist Laax, dort geht's auf den Berg. Und hier ist ein Rail. Leute, ich hab's geschafft. Das Sofa ist bei mir zu Hause. Linie Rosé Togo Sofa, keine Ahnung, wie das heißt. Es steht hier, jetzt steht's da. Vor 2 Tagen habe ich noch gestreamt und wollte es eigentlich nicht kaufen. Nein, ich habe gekauft. Jetzt habe ich's. Ich muss sagen, bequem ist dieses Ding wirklich. Es ist sehr, sehr geil. Und um das Ganze noch mal kurz zu erklären, okay, für alle Leute, die jetzt denken, Bruder, ist der dumm, der kauft sich dieses Sofa einfach aus Versehen. Ich habe schon mit diesem Sofa geliebäugelt, wollte aber wirklich nicht so viel Geld ausgeben. Also 2350 ist für so ein Sofa okay. Ist es aber auch nicht günstig, ist aber auch nicht teuer. Es ist jetzt passiert, es soll gar nicht so rüberkommen, als wäre das irgendwie so Kleingeld für mich. Ja, Digga, ich kauf das aus Versehen. Ich wollte es sowieso haben, aber ich wollte es nicht so teuer haben und ich habe jetzt halt ein bisschen mehr dafür gezahlt. Naja, ich konnte ein Video draus machen, war eine coole Story. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich werde jetzt hier auf meinem Sofa chillen, yo. Like dieses Video, lasst ein Abo da, dass ich nicht broke werde. Bis zum nächsten Video. Tschüss!